Tephibi! Tephibi! Wenn ich den Jungen in die Finger kriege, wird... Magi, den Göttern sei Dank. Ich habe seit vielen Monaten kein mehr von euch gesehen. Was bedrückt dich, Mütterchen? Mein Sohn, Tephibi. Er ist närrisch, läuft ständig davon. Er hält sich für einen großen Denker. Set, schütze ihn. Er war in der Nähe des Strandes auf der Suche nach einer Höhle. Er sollte schon längst zurück sein. Dann werde ich ihn für dich finden. Danke, Magi. Der Philosoph aus Versehen. 200 Meter. 2 2 2 3 3 4 3 4 4 1 2 5 Hier ist die Stelle, an der Tifibi sein soll. Ah, da. Zerrissene Kleidung. Seltsam. Dein Blut! Die Spur führt um den Leuchtturm. Ich frage mich. Die Blutspur führt zu dieser Tür. Ich muss auf alles gefasst sein. Tifibi, deine Mutter wollte, dass ich dich finde. Tja, das ist gut. Ich hätte dich sonst noch verletzt. Mit meinen Gedanken. Wohl kaum, kleiner Mann. Na gut. Bitte hilf mir auch. Mir ist ein bisschen schwindelig. Ich glaube, ich habe viel Blut verloren. Ich bring dich schnell zurück zu deiner Mutter. Sie wird wütend sein. Aber gut. Geh vor. Ich kann mich auf den Beinen halten. Mutter schickte einen Krieger zu meinem Schutz. Ein Philosoph braucht eine Wache. Hey, ich bin nicht deine Wache. Ich helfe deiner Mutter. Dein Abzeichen? Das Auge des Horus? Mein Medjay-Abzeichen. Medjay? Ah, altes Königreich. Wurden die nicht von den Ptolemäern getötet? Bis auf einen. Darf ich deine Geschichte aufschreiben? Der letzte Medjay wäre eine fantastische Erzählung. Nun ja. Was für eine Geschichte würdest du erzählen, Tifibi? Ich weiß. Eine Fabel. Eine, die sogar Aesop in den Schatten stellt. Da! Schnappt ihn! Er ist ein Dieb! Hast du sie bestohlen? Verteidige meine Freiheitssträger! Ich kümmere mich da. Was? Was? Was ist das? Das sollten alle gewesen sein. Tephibi, hast du mir etwas von deinem Abenteuer verschwiegen? Eine Kiste Drachmen vielleicht? Du fängst mich, Magi. Ich bin auf der Suche nach Wissen. Ein paar Drachmen hier und da, aber nie gestohlen. Es scheint wohl niemand mehr zu kommen, Tephibi. Zurück zu deiner Mutter und deinen Studien. Besuche mich jederzeit in Alexandria, Magi. Ich werde ein großer Philosoph. Wart's nur ab. Ich freue mich darauf, Tephibi.